Ja, voll. Ciao Leute und da willkommen auf dem Kanal Dickmoney Tutorials. Und ja, heute zocken wir wieder einmal. Was zocken wir? Abschuss bestätigt, genau. Ein Kollege, der zockt. Und ich werde ein bisschen wieder schwafeln und das Mal wird der Sound hoffentlich besser sein. Doing. Was ist das gewesen? No. Ah, okay, Facebook kurz. Aber das stört jetzt uns da nicht. Ja, wir machen. Kann sein, kann passieren, oder wenn der ganze Facebook online ist und nicht vergessen abmelden. Und ich bitte stumm stellen. Gut. Thanks. Und ja, also, noch werde ich dann vielleicht wieder mal zocken. Also denke jetzt nicht, oh mein Gott, er zockt nicht, er ist scheiße. Und, na komm, macht das Beste draus, sage ich, wenn er Bock hat, einander zum Zocken. Dann kann er schön zocken. Ja, mal schauen, was daraus wird. Also ich nehme immer, also sagen wir mal, Rangliste von meinem Kollegen, der jetzt gerade zockt, sage ich, bin schlecht bis sehr gut. Sagen wir mal, unterschlecht. Nein. Nein. Ich würde sagen, jeder hat schlecht und gut die Runde, oder? Das ist so. Und wir sind nicht Pros, das würde ich nicht gerade sagen. Und Handy gerammt wurde easy. Ja, dann würde ich sagen, geht's los. Und ich werde jetzt nicht so viel vom Game erzählen, weil ich höre es eben immer später. Oder nein, nicht höre, ich sehe es immer später. Das war jetzt aber Meisterleistung im Luftsprengen. Und ich weiß ja nicht, was ich erzählen soll. Ich habe Bock gehabt, hat er gesagt, nimm auf und ich zocke. Hab ich gesagt. Ja, dann halt. Hab Bock drauf. Und eben, wie ist es eigentlich nächste Woche habe ich ja Ferien. Und wenn ihr jetzt das erst später seht, hoffe ich es nicht. Das wird heute oder morgen Sonntag ist, morgen, heute ist Samstag, der 20. Und ja, nächste Woche vom 22., die, was interessiert, vom 28. wird sehr wahrscheinlich kein gutes Video rauskommen. Oder kein Video rauskommen, besser gesagt. Weil ich schaffe es nicht zum alles nachholen und so. Stress der morgen, backen, muss noch im Haus etwas machen. Und dann wird es wahrscheinlich noch jetzt nur die Folge da noch hochladen und das ist eigentlich ein bisschen, sagen wir, ein bisschen das Fettnäpfchen für die Woche. Nein, das war jetzt falsch gewesen. Das laber ich mir. Einfach das Geschenk für die Woche. Ist nicht viel, so weiss ich. Aber egal, oder? Gibt Schlimmeres, eine Woche geht jetzt noch und dann bin ich wieder dabei. Hoffe ich es natürlich, wenn wir zurückkommen. Aber vom Spital, dort hatte ich schon mehr Schiss gehabt. Oder ist eher so gewesen und der Sound sollte ihr hören, nicht zu laut sein. Eben, das war jetzt Ferieninfo gewesen. Und von uns aus finde ich es immer so witzig, weil wir schreiben immer amerikanische Typen, oder nein, amerikanisch, sagen wir der, der auf Englisch geredet haben. Und der will ja dort hinten von innen kommen, aber er hat es nicht geschafft. Ja, eben. Und das ist noch witzig, mal schreiben so, du machst gute Videos, vielleicht ist es ein Fake, keine Ahnung. Und früher mal finde ich noch witzig, wieso schauen die meine Videos. Eben natürlich auch Deutsche, ich mache halt eben nur für die Schweizer oder Deutsche, die es können, oder auch Engländer, Amerikaner, Portugiesen oder was auch immer, aber egal. Die, die es können, hören und Bock drauf haben, ist natürlich, können sie immer, wenn sie Bock haben, oder? Chill für die Karten. Und ja. Er ist gerade mit der Shotgun unterwegs, mit Remington. Ja. Mit meinem Emblem und auch mit meinem Kanal. Ja. Mehr gibt es ja nicht zum Erzählen. Nur, dass der jetzt gerade mehr als einen Schuss geschluckt hätte. Und yeah. Geht dann richtig los mit der Ferien. Schön warm, nächste Woche wird es wieder verdammt schön Wetter. Nicht wirklich bombastisch, sollte es werden angeblich. Wetterbericht. Ja. Und ja, wie gesagt, gell, Abschluss bestätigt, seht ihr sie wahrscheinlich auch. Ist auch live da. Also nicht wundern, wenn es etwas nicht perfekt ist oder einfach nicht gerade so wie alle Kings sind, wo wir zum Beispiel 110:2 oder so. Wir sind einfach. Also ich bin echt nicht gerade so gut, lang nicht. Und mein Kumpel daneben, ich sage, ist auch noch nicht gerade so gut wie die 110:2. Na, das würde ich sagen, stimmt schon mal. Verbündete Hunter-Killer-Drohne eingesetzt. Gleich erste. Immerhin. Und ich hoffe, ihr hört die Zirpa von der Zirper, nein, wie heisst es? Zirpa, ja. Philipp, nein. Zappel Philipp, sagen wir dort. Ja, können Sie. Oh, jetzt sollte ich da. Das Map Pack, was haben wir gesagt? Ich komme von uns auf. Feindliche Hunter-Killer-Drohne unterwegs. Oh, Reppere. Ah, ich kann da. Abschuss bestätigt. Ja, und ich bin ja gerade am Pelzen, ein bisschen am Nachschauen. Infos. Oh, jetzt habe ich scheiß Internet. Ich sehe immer noch das da, ja. Schön, schön. Verbündete Drohne näher. Ich glaube, am 1. haben wir gesagt, 1. August kann es sein. Ja. Oder? Ja, ich glaube schon. Ja, ich sehe. Ja, eben, und Werfe Granate! Black Ops 2. Oh, schöne Hunter-Killer-Drohne. Eben, jetzt sind wir nicht böse, dass jetzt da nicht so viel läuft mit meinen Kommentaren. Ist natürlich, wenn ich game, flippe ich nicht aus, ist logisch. Weil lache ich drum. Nein. Und ja. Alter, ich bin auf. Ja, ist schöner Abend, sagen wir 9:30. Der, was interessiert. Eben, und das Internet, habe ich das Gefühl, ich habe jetzt Scheiße. Granate fliegt! Lalalala. Abschuss bestätigt. Singen können wir auch nicht so. Ah ja, dann sie erkennen das verliert. Perfekt. Und Feed the Beast. Er hat nicht zuerst etwas vor gehabt. Feindliche Hunter-Killer-Drohne unterwegs. Also ja, etwas vor gehabt, so. Vielleicht bald auch wieder bis zweite Mann, aber es hat sich nicht so ergeben. Abschuss bestätigt. Also eben, Bock ist halt immer so in alles verloren und zocke jetzt gerade meinem eigenen, dort habe ich einen AKW gebaut, einen Doppel-AKW mit schönen Stromproduktion, aber eben die Frage ist halt, wenn man alles hat und wenn man kann ich wieder mal anfangen, Seek and, wie heisst's? Kann ich Hide and Seek sollte draussen sein. Wenn ihr das gesehen, ist jetzt hochgeladen worden. Und eben Facebook Werfe eine Granate! ist auch immer die neuesten Infos, meistens, wenn ich sie verpenne. Hab ihn! Abschuss bestätigt. Selten. Leer geschossen! Und ja. Alles schön. So, ich schreib kurz etwas, wenn das jetzt nicht hören. Da ist mal etwas Spezielles. Nicht immer der, wo zockt, nimmt da auf oder genau das Gegenteil. Und mit Skyblock ist auch so. Ah, ich habe eine Frage. Alter, wie lange haben wir das jetzt hier gezockt? Oder ich besser gesagt? WTF. Mal schauen. Werfe eine Granate! Eben, und dann habe ich gedacht, Brain von eben. Der Facebook ist immer unten dran unter Videobeschreibung und auch alle Infos vom Game, wo wir gerade gamen. Es wird eigentlich alles unten dran sein. Wir sind in Front. Abschuss verwehrt. Und yeah, oh yeah. Viele sind halt jetzt in der Ferien. Auf die Beine! Ich bin jetzt gerade so am Schreiben, sorry. Meyer ist gerade nicht verpennen, ist auch etwas. Ich muss Killer-Drohne eingesetzt. Hey, bin ich fake am Schreiben? Ja. Minecraft. Hochgeladen. Rechtschreibprüfer, ja. Der Hellstorm-Rakete unterwegs. Ja, stimmt, glaub ich. Aber eben Minecraft ist halt so. Einfach etwas Geiles, würde man so behaupten. Die extrem, aber jetzt ist ja noch wieder Skyblocks kurz schauen. Nicht gar keinen Sinn zum Schauen, man ist viel zu weit hinten. Ja, und vor allem in Mineville und so, das sind alles die kleinen Projekte. Wie jetzt, das war hochgeladen, das Neue, das wird einfach je nachdem Bock und so rauskommen. Aber ja, wo ist jetzt denn das? Und mit den Thumbnails sollten auch kurz sein, ein Ding. Ah, da ist es das letzte Mal. 21. Das ist Öllala. Paar Aufrufe. Für meine Verhältnisse, ist es. Wann ist es gewesen? Öllala. 7. Oktober 2012. Und dann habe ich. Ja, oh. Und ja, dort habe ich eine Weile nicht aufgenommen. Das war eben gewesen. Einfach die Lust habe ich verloren. Und da ist ja natürlich immer ein bisschen scheisse. Ich bin jetzt schon lange im Geschäft, würde ich mal so sagen. Mit den anderen fragst du dir, will ich jetzt einen neuen Kanal machen? Will ich jetzt dort alles besser machen? Genau. Das ist natürlich schon immer meine Frage. Das ist eine auch eine schwere Frage, finde ich. Aber eben, ich bin halt nie sehr über die Abonnenten, 56 sind jetzt gerade, wenn ich auf dem neuesten Stand bin, die würde zurückkriegen auf meinem neuen Kanal. Vielleicht auch mehr. Aber eben, es ist halt nicht einfach, wenn man keinen Kollegen, richtigen YouTube-Kollegen hat. Und das ist natürlich ein berühmter. Ist natürlich nicht einfach. Aber eben One in the Chamber ist jetzt auch eins von diesen neuen Projekten, so Mini-Projekten. Und wirklich, die machen auch recht Laune. Und Tomb Raider habe ich natürlich auch nicht vergessen. Knappe Entscheidung. Habe ich auch nicht vergessen. Ist auf der PS3 heute jetzt wieder gekommen. Also Ferien natürlich. Vielleicht werden wir noch eins kurz vor der Ferien hochladen. Ich sehe es ja noch. Die Nacht wieder lange. Nein, ins Bettchen. Nein, nein. Das war einmal. Und ja, mal schauen. Jetzt ist die Runde vorbei, so wie ich sehe. 12 Minuten, ja. Du, ich frage, wenn es eine lange Runde wird, kann es wieder bis über 20 Minuten gehen. Dann würde ich sagen, mach schon etwas anderes. Ja, voll. Er macht frei für alle. Ist ja mal etwas anderes. Ja, ich bin nicht so der Fan, aber ich bin doch geil, mal so kurz so etwas reinklopfen. Finde ich auch immer schön. Oh, so da. Ja, und sonst habe ich schon ein paar Infos erzählt. Sehr viel Infos. Ich würde jetzt so gerne Musik laufen oder auch mehr, aber leider ist ja nicht gerade erwünscht auf YouTube. Und das tut mir leid. Und wir zocken auf der Map Studio. Hollywood USA. MSMC. So würde ich sagen, Schalldämpfer und... Keine Ahnung was. Vielleicht Griff? Nein. Wir haben grünes Licht. Ah, Vollmantel, easy. Das sieht man ja nicht. Und ja, vor, was sind wir auf der Map gewesen vorher? Standoff. Ja, ist Standoff, habe ich vergessen zu sagen. Eben, und die ist schon eine von den neuen Maps. Bald auch nicht mehr so neu, weil bald kommt es ja raus, das Neue. Aber eben, sehr wahrscheinlich holen wir es jetzt nicht, weil... Ich sehe es, ich sage jetzt auch nichts. Ich sehe es, weil eben, ich bin nicht mehr so der tüchtige Zocker von Black Ops 2. Und eben dann, ja, schön am Boden dort. Ja, seht ihr keinen, nur der Wischmopp wird die auflesen. Schön. Und ja. Meine Stadt, Mann. Und eben frei für alle, geht immer schön ab. Ich sehe jetzt nur so ein bisschen. Und ja, ein bisschen weniger, aber der Sound, ich hoffe, ist nicht zu laut. Ja, mit den Thumbnails habe ich jetzt auch können, weil ich angeblich YouTube-Partner bin. YouTube-Partner, aber ich check's noch nicht ganz. Ob das so Hilfsprogramm ist oder ist, weil YouTube-Partner habe ich immer gemeint, er ist ab 2000 Abos. Bin ein bisschen wieder fertig, aber es wird ja nie schaffen, habe ich das Gefühl. Aber eben, ich habe Bock drauf. Auf der PS3 auch gamen. Und propos PS3, bald kommt noch PS4 raus. Also Ende Jahr. Dezember haben noch alle gesagt. Und ja, mal schauen. Ja, dann wird gesehen, dann, ob die holen oder nicht. Es ist alles noch offen, weil es geht schon noch ein bisschen. Ein bisschen geht es noch, ein bisschen. Und da, okay. Könnte ich kurz den Sound hören. Komm mal jetzt einfach kurz. Ich hoffe, er hört, ist nicht Störung für euch. Ja gut, der Sound ist nicht schlecht. Nur ich, wo halt labern. Eben und die, die es vielleicht jetzt nicht gehört haben oder was auch interessiert. Wer nimmt mich da mit PS3 Video auf? Eine sehr gute Frage. Ja, ich habe einfach eine Kamera hergeklebt vorne dran und nehme sie auf. Nein, Spaß. Es geht natürlich auch, es geht auf jeden Fall. Wenn man eine gute Standkamera hat, die genau das aufnimmt und wo Licht perfekt übertragen kann. Sage ich nichts dazu. Aber dann ist schon dort, was kommt teurer? So eine super Kamera oder ein Aufnahmegerät wie das Elgato Game Capture HD. Und ein Negativ gibt es leider. Natürlich PS3 ist nicht kompatibel mit dem HD, also ich zocken oder mehr zocken leider auf dem Bildschirm im HDMI, das heisst 180, sondern nur auf 720 oder noch schlechter und man merkt es einfach schon noch recht. Mit der Zeit bin ich jetzt wieder daran gewöhnt, aber es ist natürlich schon schade für mich, weil ihr seht es auf Full HD, aber okay, nein, das ist auch die zweite Frage. Ja, seht ihr, mit Camtasia Studio kann ich nur auf 720 und sonst habe ich nichts besser zum Hochladen. Aber sonst, ja. Ja. Eben nehme ich mit denen auf, es geht wirklich gut. Eben, das ist das einzige Negative, dass wir auf nicht HDMI können, auch wenn wir ein HDMI-Kabel haben, das ist eben das Komische. Xbox würde es gehen, aber habe ich eine Xbox? Nein, habe ich nicht. Ich wäre auch mal, weil ich wirklich auch noch kaufen, Kollegen auch alle haben. Und ist eigentlich fast der einzige Grund, wenn ich so studiere. Wäre es so. Nichts sagen. Xbox, PS3, was gibt's noch? Kampf. Ich finde beide egal eigentlich, wenn ich ehrlich bin. Jeder hat Nachteil und Vorteil. Aber wenn ich jetzt so noch mehr drauf eingehe, gibt's auch Tote, habe ich das Gefühl. Und vom Joypad oder vom Gamepad, mal schauen, vielleicht hören ein paar Tastentöne. Ich glaube jetzt eher weniger, weil ja, eigentlich ist das Mikrofon recht weit weg. Ich bin ein bisschen neben dran am Aufnehmen. Und dort glaube ich jetzt einmal, dass es nicht glauben hören. Aber eben, könnte immer sein, ist es nicht der Weltuntergang und hoffe es auch, dass es euch nicht stört. Und ja, Border League ist immer schön, gebe ich zu. Mach ich auch immer, wenn ich langweilig habe. Aber nicht im Krieg, gebe ich zu. Nein, und ja. Und jetzt habe ich gerade so eine Idee. Ist ja so, einmal haben wir darüber geredet, dass ich bei irgendwann einmal meine Geschichte zeige oder einfach mal Videokamera, weil ich jetzt gehört, mein Bruder hat vor, um sich eine Spiegelreflexkamera zu holen, die aufnehmen kann. Hat er gesagt, kannst du mal brauchen? Habe ich gesagt, ich sehe nicht, aber merci für das Angebot. Dann habe ich gesagt, ja. Wieso nicht? Ich kann es auch immer noch sehen. Und ist vorbei. Ah. Sieht so vorbei aus. Sieht so vorbei aus, Alter. Extrem vorbei. Und dann würde ich fast schon sagen, wäre es das eigentlich gewesen. Frei gewesen und Ding. Gehen wir das Treibsand. Da bin ich wieder. Ja, ist egal. Ist mir egal. Eben, und ja, ich hoffe, es hat euch gefallen. Ich habe nicht gezockt, aber dann geredet. Nächstes Mal zocke ich, dann werde ich ein bisschen mehr ausflippen. Oder nicht fest. Ja, auf eine Bewertung wäre ich natürlich froh. Wenn es euch gefallen hat, könnt ihr auch schön ziemlich raufgehen. Gefällt mir. Oder sogar, wenn ihr Bock mehr auf mich habt, abonnieren, aber es ist kein Zwang natürlich. Alles je. Ja, mit wieder verknüpfen. Dann würde ich sagen, wir haben einen schönen Abend, schönen Leute, Peace.